Gute Morge. Heute gibt es mal wieder so ein Deck-Zusammenstell-Video. Wie gesagt, der neue Monat hat gestartet. Ich bin wieder 6 Ränge zurückgestuft worden. Das Erste, was man jedes Mal macht beim Frischaufstart, ist: Was gibt es gratis? Was habe ich für Missionen, damit ich Geld verdiene? Ich muss drei Spiele gewinnen mit England. Das heisst, ich muss mal schauen. Mit denen habe ich gestern probiert, habe ich nichts geschafft. Ich würde eigentlich gerne mal England mit Amerika kombinieren. Habe ich nicht. Dann stellen wir jetzt ein frisches Deck zusammen. England als Hauptnation, die Amerikaner als Unterstützer. Wenn ich hier drücke, sehe ich alle Karten, die, die ich nicht habe. Jetzt ist die Frage, was mache ich mit diesen beiden Nationen? Auf was spezialisiere ich mich? Ich könnte mir vorstellen, dass ich mich auf Flüger spezialisiere, weil bei den Flügern sind beide Nationen relativ stark. Und dann fangen wir doch an mit: Was möchte ich drin haben dringend? Zum Beispiel der. Der ist auch interessant, der ist interessant. Ja, wenn wir das schon haben, nehmen wir das. Der ist relativ teuer. Wir brauchen Haufen Credits, also das drin. Wir brauchen etwas, wo wir mein Hauptquartier wieder Leben einhauchen können. Brauchen wir das. Der hier ist auch interessant, vor allem ist es Spitfire. Ich müsste mich sowieso auf Spitfire konzentrieren. Ist das, ah, sehr gut. Machen wir doch das auch noch gerade. Den gehört mir noch nicht, müsste ich noch bauen. Das hier ist auch grob, wenn ich das habe. Das brauchen wir sicher. Das ist interessant. Das ist interessant. Ich brauche auch noch ein bisschen Wachen. Von den Amis haben wir schon 5 Karten. Ich kann maximal 12 haben. Das ist gut, das ist gut. Das hier sind meine Spitfire, die ich drin haben. Und dann immer noch günstigere Spitfire oder teurere, weiß ich gar nicht. Der hat Berge, kann ich jetzt Schaden machen, wollte ich das? Ja, wenn ich es nicht kann pimpen. Ist das noch so ein bisschen. Den brauche ich eigentlich auch nicht. Aber so etwas ist gut. Barracuda, okay. So etwas ist gut. Dann sind schon 28 Karten drin. Da möchte ich sicher auch 2 von denen. Da brauchen wir sicher auch bei Jäger. Das eher nicht. Ja, muss man überlegen, vielleicht tun wir das rein. Ich brauche mehr Credits. Sind wir von den Amis, hätten wir noch ein bisschen. Das könnten wir drin tun. Ja. Machen wir das. Das ist auch noch gäbig. Gern. Da könnte man durch eine Bombe zerstört wird. Die müsste ich eigentlich haben. Der ist interessant. Ja, die Wache brauchen wir. Da brauchen wir nicht. Ah, jetzt habe ich schon zu viele Karten drin. So, dann etwas aussortieren. Ah, relativ schwierig. Es hat hier so interessantes Zeugs drin. Der ist sicher nicht so schlecht. Ja, was wetten wir denn noch drin? Der kostet mich nichts. Der müsste ich sicher haben. Ah, das ist Ami, hä? Da haben wir. Was wollen wir noch drin tun? Amerikanisch technisch. Da müssen wir auch haben. Und mehr Kredit müsste ich noch haben. Kredits, Kredits, Kredits. Das hier wäre ich auch interessant, aber es liegt einfach nicht da drin. Ich habe schon 5 zu viel. Und lasse ich eine von denen raus. Ah, eine nehmen wir raus. Brauche ich nicht. Und dann haben wir... Nein, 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 nein. Raus, raus, raus. Noch mehr nicht drin, du längt das. Da gar nicht so viel Spitfire drin. Haben wir nicht die richtigen. Also können wir eigentlich, im Prinzip könnten wir das hier jetzt sparen, da ich keine Spitfire drin habe. Ich bekomme jetzt zusätzliche Kredite, ohne dass ich Karten ziehe. Ist nicht ganz so interessant. Da haben wir nur einen drin. Das da hier muss ich noch drin haben. So, jetzt die Amerikaner sind voll. Jetzt müssen da noch 3 Karten raus. Da sicher nicht. Da hätte ich gerne 2. Die brauche ich auch. Da brauche ich auch. Das ist interessant, da habe ich noch nie gespielt. Spitfire, Black, Glamour, das, das. Da haben wir die Spitfire nicht klassisch drin, geht die raus. Ich habe keine Bodeneinheiten drin. Geht der auch raus. So. Ja, dann habe ich den drin. Viel Wache habe ich nicht so viel. Also wenn ich auf eine Rusher-Nation treffe oder einen, der rusht, dann habe ich keine Chance. Jetzt, was nehmen wir da? So ein Ding, so eine Großbritannien-Veteranenkarte. Ja. Dann nehmen wir das Teil, Schlachtfelder nehmen wir. doch da fertig. Jetzt testen wir das doch gerade mal. Das neue Teil. Schauen, ob man das gegen KI, ob das verhält oder nicht. Gegen die MIDI. Also, das sind alle viel zu teuer für den Anfang. Ich brauche etwas, ja super, ist jetzt ein Haufen besser geworden. Könnte sein, dass ich ein bisschen schwach ausgerüstet bin mit günstigen Einheiten. Da hier nehmen wir den, der unterdrückt. Der hat keinen Blitz mehr, das ist rausgenommen, ist noch schade. Und das ist eigentlich die andere, wäre fast besser. Aber ich würde gerne ein bisschen unterdrücken. Schon 3 Credits, ich kann noch nicht spielen, das ist schlecht. Könnte das sein, dass er auf Flüger spielt? Macht fast ein bisschen den Eindruck. Oh, jetzt ziehen sich alle Bodeneinheiten zurück. Wer hat noch mal keine? Aber wenn der schon gegen KI verlieren, dann haben wir den vollen Marsch. Mann, ist der gemein. Boah. Ja, das nützt mir jetzt nicht so viel. He? Wenn ich mit dem vor in die Front gehe, dann macht er mir schon mal zwei davon kaputt. Wir probieren es mal mit dem. Dann haben wir schon mal Bomber. Da können wir schon mal nicht mehr angreifen. Also mal sterben halt einfach. Okay. Du bist ein Jäger, oder? Ja. Nein, Jäger. Das setzt zwei Flüger, aber auf die günstigen. So, jetzt hätte ich da einfach, wenn ich will, nehme ich den. 3, 5, 6 Schaden machen die. Jetzt ist nicht der angesehen. Der ist nämlich, dass der hier alles wieder fort da, seit man er aufdoppelt hat. Jetzt sind alle unterdrückt. Da kann ich dann die Wache einsetzen, dann greift wenigstens der nicht mehr an. Hoppla. Das war jetzt fast ein bisschen gemein gewesen. So, ich den habe jetzt. Dann kann ich jetzt den angreifen, so. Gut. Den kann ich schon nicht mehr angreifen, dann verliere ich sonst den. Ah, sowieso erledigt. Ja. Interessant. Das hätte ich mir jetzt nicht zugetraut. Das macht 2 Schaden. Da brauche ich das als Sättigungsding. Gut, das wäre erledigt. Aha. Nicht so schlimm, nicht so schlimm. Mal schlimm, schlimm. Es wird immer wieder schlimmer. Ah, was machen wir jetzt? Jetzt bringen wir den. Und zerstören den. Der andere muss zuerst in die Front, bevor er mir Schaden machen kann. Ich kann auch diese noch schützen, falls nötig. Mit dem oder dem. Ah, Mann. Das ist richtig mühsam. Die KI da. Gut. Ich brauche hier den. Setze den ein. Dann machen wir das da. Sehr schön. Machen wir noch das da hier. Der überlebt der wenigstens den Angriff. Gut. Wieso um Himmels Willen setzt der auf? Lass mich Bomber sein. Ah, du bist ein Arsch. Boah, schlecht für mich, schlecht für mich. Also jetzt müssen wir alles spielen, was wir haben. Das brauchen wir. Gut. Das müssen wir spielen. Ja, das ist falsch. Jetzt geht der kaputt. Die überleben. Die machen auch ein bisschen viel Schaden. Ich gehe da hier noch in die Front. Gut. Ja, mit dem muss ich rechnen und mit dem auch. Ach du Scheiße. Jetzt hat er das auch noch. Ja gut. Also er macht 3 Schaden. He? Das heißt, ich muss den einsetzen und ich brauche Credits. So. Perfekt. Das ist klar gewesen. Das hier ist auch klar. Ah, jetzt. Also. Du gehst mal weg. Dann brauchen wir einen Punkt für mein Hauptquartier. Und du gehst in die Front. So. Gut. Du bist ein Jäger, genau. Ein Jäger, du gelernt, den müssen wir zerstören. Da müssen wir ein bisschen Schaden machen. Da müssen wir. Also bekomme ich. Ah, auch nochmal Scheiße da. Dann nehmen wir den. Setzen den gerade ein. Bringt nichts, aber immerhin. Dann könnten wir sich den einsetzen, oder? Dann schiessen wir da. Ah, da gibt es da. Ah, es gibt gleich Verbesserung. So. Und so. Also gegen KI sieht es aus, als würde ich gewinnen. Aber ich halte einfach schon ein bisschen wenig Karten mit wenig Credits. Du, eso du. So ist doch schön. So ein schöner Sieg, oder? Dank einem KI-Spieler. Also. Neuer Versuch gegen einen richtigen Spieler. Schauen, ob das Deck für etwas ist. Bin ja schon ein bisschen nervös. So ein Pressieresel ist, der ist nichts. Wenn ich nach 5 Runden schon tot bin, dann habe ich keine Chance. Wenn es ein bisschen länger geht, könnte ich eine Chance haben. Also Feind haben wir gefunden. Also Russland ist bekannt für schnell zu spielen. Ich nehme wieder den, der unterdrückt. Falls er irgendwie so mit viel, ja genau, mit denen spielt. Da wird der Haufen von dem Plunder wird der spielen. Dann wird er so tunen und stark machen. Mit Masse statt Klasse. Und ja. Wenn ich jetzt nicht ein bisschen Glück habe, verliere ich. Gut. Mit dem Flüger hier habe ich immerhin ein bisschen Glück, weil der macht jetzt mal 1 plus, wenn er Schaden macht. Das heisst, ich habe echt die Einheiten, solange es nur einzeln sind, tiptop bekämpfen. So ist noch ein Dörfer, der ist nämlich meiner schon tot. Wir lösen das mal so. Jetzt hat der die Welle entweder zerstört er meinen Flüger oder greift mir hier das Hauptquartier an. Beides möglich. Ja, Hauptquartier angegriffen, also Flüger zerstört. Jetzt muss ich warten, bis der in Front ist. Und die 4 Schaden nehmen. Ah, wir nehmen gleich den. Und setzen den natürlich ein und zerstören den. So. Perfekt. Aha, also jetzt machen wir das da. Jetzt macht er 4 Schaden, wenn er angreift. Wenn er sich noch verbessert, wird es schlimmer. Also nehmen wir da mal ihn aus dem Rennen. Komm, put, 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 put. Aktuell läuft's noch nicht so gut für dich. Wir sind schon bei Runde 6 und du hast mich noch nicht geschlagen. Meine Chancen steigen. Je länger das Spiel geht, umso eher habe ich eine Chance, zu überleben. Oh, schon haben wir überlebt. Er hat aufgegeben. Sehr schön. Das ging ein wunderbares Gefühl, wenn ihr so einen Rusher nicht kann übersäckeln. Aber gut aufgegeben. Jetzt habe ich nicht müssen, hätte man so können spielen. Egal. Wir nehmen den Sieg, ist gut. Merci fürs Zuzluege.